Fenchelsalat mit Orangenfruchtig-Prikant-Zutaten für 4 Portionen 1600 g Fenchel 12 Orangen 41 Knoblauch ca. 100 g Creme 1 Esslöffel Dijon-Senf 1 Esslöffel Orangenmarmelade Jodsalz e Pfeffer Zucker 12 Esslöffel Pflanzencreme, z.B. Ramakulines 14 Taler Ziegenfrischkäse 1 Fenchel putzen, halbieren und den Strunk herausschneiden In sehr feine Streifen schneiden, Fenchelgrün aufbewahren Orange dick schälen, sodass die weiße Haut entfernt wird Filets herausschneiden und den dabei austrittenden Saft auffangen Fenchel- und Orangenfilets mischen Knoblauch schälen und fein würfeln Cremefreiche mit Orangensaft, Hellsenf und Marmelade zu einer glatten Creme verrühren Knoblauch dazugeben und mit Salz, Pfeffer und Zucker abschmecken Über den Fenchelsalat mit Orangen geben, gut untermischen 3 Pflanzencreme in eine Pfanne erhitzen Den Ziegenfrischkäse darin von beiden Seiten bei mittlere Hitze Je 2 Minuten braten Zum Fenchelsalat mit Orangen servieren 5. 5. 12. 12. 15.